Pupita ist ein Pokémon mit den Typen Gestein und Boden, existiert seit der zweiten Spielgeneration und entwickelt sich aus Lavita und kann sich selbst wiederum zu Despota weiterentwickeln. Pupita ist ein mittelgroßes Pokémon, das schwarz und blau erscheint und dessen Aussehen an einen Kokor erinnert. Bis auf die schwarzen, dicken Augenbrauen sowie die Umrandungen der Augen gleicher Farbe ist das Gesteinsboden-Pokémon blau gefärbt. Lediglich im unteren Körperbereich sind zwei dünne schwarze Streifen zu sehen, die den gesamten Unterleib umrunden. Seine Gestalt ist von zackigen Fortsätzen geprägt, oben wachsen drei kurze Stacheln in die Höhe, das Areal um die Augen erinnert an eine Maske und hierbei stehen je vier breite Stacheln vom Zentrum her ab. Die großen Augen selbst setzen sich aus weißer Lederhaut und kleinen roten Pupillen zusammen. Am Unterleib wachsen zwei kleine abgerundete Stacheln an den Seiten und in seiner Shiny-Form ist der gesamte blaue Körper in einem dunkleren Violett gefärbt. Pupita ist ebenfalls wie seine Vorentwicklung nicht zu unterschätzen, auch wenn es so scheint, dass er sich nicht wehren kann. Es ist in der Lage, ganze Sandstürme zu erschaffen. Durch einen Silberblick, einen Kreideschrei oder durch bloßes Zermürben kann Pupita die Verwundbarkeit des Gegners perfekt schwächen und dann mit voller Kraft zubeißen. Ebenfalls ist es in der Lage, ganze Steinhagel regnen zu lassen oder Erdbeben zu verursachen. Zudem kann es Steinkanten aus der Erde donnern lassen und mit kräftigen Schlägen rumfuchteln. Es besitzt eine starke Finsteraura und kann auch gegnerische Attacken perfekt entgegenstoßen, indem es Grimassen zieht, kann es die Gegner mit ihrem Tempo etwas ausbremsen und dann mit einem gewaltigen Hyperstrahl angreifen. Seine Fähigkeit Expidermis sorgt dafür, dass sich Pupita nach kürzester Zeit von Statusproblemen erholen kann. Pupita sind seltene Pokémon, welche sich vor allem in Höhlen aufhalten. Nachdem Lavita sich zu Pupita verpuppt hat, bleibt es einige Zeit in dieser Form und wartet auf seine Entwicklung. Trotz seiner eingeschränkten Bewegungsfreiheit ist es enorm stark und kann angeblich sogar ganze Berge zum Umstürzen bringen. Der Panzer des Pokémon ist steinhart und enorm widerstandsfähig, sogar gegenüber Stahl. Im Inneren seines Körpers produziert es ein Gas, welches es wie ein Raketenantrieb ausstößt und ausnutzt, um sich fortzubewegen. Dadurch ist es sehr schnell und kann einiges an Chaos anrichten. Innerhalb des Körpers bilden sich dann schon die ersten Ansätze des finalen Körpers. Pupita ist die zweite Form einer dreistufigen Entwicklungsreihe samt Mega-Entwicklung. Es entwickelt sich aus Lavita und entwickelt sich dann zu Despota weiter, welches in der Lage zu einer Mega-Entwicklung ist. Während der Entwicklung fängt Lavita an, sich zu verpuppen. Es wird grau und nur noch die Augen scheinen aus dem Körper. Es bekommt einige Hörner ans Gesicht und verliert sämtliche Gliedmaßen. Es bleiben lediglich einige Stummel zurück und nachdem die Verpuppung vollendet ist, bekommt es wieder seinen ursprünglichen Körperbau sowie seine ursprüngliche Farbgebung. Es ist um einiges größer geworden und bekommt nur den Unlicht-Typen hinzu. Es bekommt einen längeren, ausgeprägteren Schweif und eine blaue Färbung auf dem Bauch. Seine Arme und Beine passen sich dem restlichen Körper an und sind somit auch ausgeprägter. Während der Mega-Entwicklung bekommt es einige weitere Zacken und Hörner hinzu und weist eine rote Farbe auf dem Bauch auf. Zusätzlich bekommt es einige ausgebildetere Gliedmaßen. Und in den Spielen der Hauptreihe wird die Entwicklung von Lavita zu Pupita auf Level 30 ausgelöst, von Pupita zu Despota auf Level 55 und die Mega-Entwicklung durch das Tragen des Despota-Needs. Mit seiner Typenkombination ist Pupita damit immun gegen den Typ Elektro, nimmt Viertelschaden gegen Giftattacken, halben Schaden gegen Normal-, Feuer-, Flug- und Gesteinattacken, doppelten Schaden gegen Eis-, Kampf-, Boden- und Stahlattacken und sogar vierfachen Schaden gegen Pflanzen- und Wasserattacken, der Rest macht normalen Schaden.